Mein Papa hat auch eine kleine Werkstatt daheim, also im Keller nur für den Eigenbau halt. Aber dort habe ich auch immer damals als Kind schon ein bisschen mit der Flex gearbeitet und irgendwelche Sachen gebaut. Das heißt, das war eigentlich immer schon ein bisschen dabei bei mir. Also beim Maschinenbau fällt viel Schweißen rein und diese Grundarbeit ist, du kriegst einen Plan, also von den technischen Zeichner oben, die zeichnen die ganzen Pläne für uns. Dann suchst du das ganze Material zusammen, was du brauchst und schneidest es auf der Bandsäge runter oder auf der Kaltsäge. Dann bohrst du alle Bohrungen, die gemacht werden laut Zeichnung, Gewinde oder Bohrungen, Passungen, wie immer. Dann wird alles entgratet, dann legst du es auf am Schweißplatz, messt alles an, dass das passt, wie es da liegt, spannst alles nieder, dass nichts verrutscht. Dann heftest du das mal zusammen, messt nochmal alles aus, dass sich nichts verzogen hat durch die Wärme. Und dann, wenn alles passt, wird es zusammengeschweißt. Dann wird es noch angeschliffen, alles abputzt und zum Maler geschickt bei uns in der Firma. Und es ist alles halt intern beim Welser, was wir dort fertigen. Ich habe schon Sachen gemacht, die dann nach Deutschland oder nach Amerika geschickt worden sind. Alles, was halt die Firma, was notwendig ist, was wir brauchen da. Also am liebsten würde ich sagen, durch Schweißen. Am liebsten auch unten auf der Maschine irgendwo gehört immer wieder was geschweißt, aber auch oben so größere Bauteile zusammenschweißen. Und als zweites würde ich sagen, drehen. Ich finde das, weiß nicht, eben wenn der Vorschub da durchfährt, das ist einfach schön zum Zuschauen. Und auch wenn man genauere Maße machen kann, das passt dann, das ist ein gutes Gefühl. Nach der Lehrabschlussprüfung werde ich wahrscheinlich vielleicht einmal nach Amerika um. Dort werden auch immer wieder Maschinen aufgestellt. Und da fliegt man dann für zwischen 5 und 8 Wochen fliegt man um. Hat man eine eigene Wohnung dort. Und genau, das war auch noch eine coole Sache. Ich habe bis ich 13, 14 war nicht genau gewusst, was ich mache. Da war eigentlich alles dabei. Und dann habe ich beim Wifi so einen Eignungstest gemacht gehabt. Und da ist halt rausgekommen, dass ich technisch ganz gut dabei bin. Und dann war ich in der 4. Hauptschule einmal schnuppern für einen Tag. Und ich habe mich da eigentlich voll gut zurechtgefunden gleich. Und die Leute haben mir auch so gefallen. Jetzt habe ich mir gedacht, ja, das probieren wir halt einmal. Am liebsten tue ich drehen schon fast. Weil beim Drehen, das ist sehr faszinierend, wenn du da siehst, wie schön die Oberfläche werden kann im Vergleich zu vorher. Und sonst finde ich das Schweißen auch noch sehr faszinierend, weil das ist voll cool, wie sich da das Metall miteinander verbindet. In der Berufsschule werden Dinge unterrichtet, wie zum Beispiel ein Hydrauliklabor oder ein Pneumatiklabor, wo du halt ein paar Schaltungen aufbaust und einfach die Grundlagen mal kennenlernst. Du hast da genauso ein Zerspannungslabor, da tust du auch viel drehen und fräsen, also zerspannende Fertigungsverfahren hast. Und man hat einen Fachkundeunterricht. Da lernst du halt die ganze Theorie kennen und man hat auch Mathematik, das hast du nicht in jedem Beruf. Und da lernen wir halt meistens, sind das so physikalische Berechnungen, was du hast mit Kräfte und Flächen ausrechnen. Also ich habe gewusst, beim Maschinenbautechniker, da hast du viel grobere Arbeiten zum Machen wie bei anderen metalltechnischen Berufen. Und was mich dann überrascht hat, war in der Berufsschule. Da haben wir dann in der 4. Klasse das Thema Feinbearbeitung gehabt, wie Erodieren oder Schleifen und Leppen und Honen. Das habe ich so in meinem Arbeitsfeld nicht gehabt und das war halt ein bisschen überraschend für mich. Also ich mache Lehre mit Matura auch dazu und dann stehen halt ein paar Aufstiegsmöglichkeiten auch offen, dass man in ein Büro vielleicht kommt und da werde ich mich halt ein bisschen weiter informieren und schauen, ob da was für mich dabei ist.